Ich habe die schönsten Sommerdüfte gefunden. Ich kann euch jetzt schon sagen, dass wahrscheinlich mindestens die Hälfte von euch noch nie was von diesen Düften gehört hat. Und zwar von der Marke Gritti. Der erste Duft heißt Syracusa. Riecht so wie ein Strauß tropischer Blüten, gemischt mit einem Zinsson-Creme und so einer frischen Meeresbrise. Cremig, lecker und frisch zugleich. Er enthält Duftnoten wie Mandel, Zitronenblüte, Vanille, ein Blatt, Chiaree und holzige Noten. Als nächstes haben wir Couture Blanc. Total der Duft, den so eine Ballerina tragen würde. Er ist super feminin, sehr cremig, fruchtig. Noten wie Kokosnuss, Grapefruit, rosa Champagner, Himbeere. Als ich diesen Duft das erste Mal drauf hatte, haben mich direkt drei fremde Leute auf der Straße auf diesen Duft angesprochen. Komplimente, Magnetleute. Und als letztes haben wir Mango-Ut. Ich habe wirklich noch nie ein Parfum gebrochen, was so riecht wie dieses hier. Das Schöne an dem finde ich, dass es nicht einfach so ein super süßer Mango-Duft ist, sondern dass er so eine holzige Note im Hintergrund hat. Er riecht einfach nach getrockneten Mangos und holzigem Ut. Hat aber auch Noten von Kokosmilch, Chiaree. Ich kann ihn euch wirklich sehr empfehlen. Übrigens sind alle diese Düfte richtig schwer und total luxuriös und hochwertig. Ich habe schon unglaublich viele Komplimente für diese Düfte bekommen. Und jetzt seid ihr dran. Probiert sie aus und schreibt in die Kommentare, wie ihr sie findet.